Herztöne. Der Adventskalender zum Hören von der Evangelischen Kirchengemeinde in Essen-Kraih. Hin und her. Ein adventliches Gebet von Siegfried Eckert. Hin und her. Immer nur hin und her, nie ganz hier, nie ganz dort, immer dazwischen. Zwischen Himmel und Erde, zwischen dir und mir, zwischen allen Stühlen. Erst wenn das Herz schweigt, der Atem stockt, werde ich ganz da sein. In deiner Zeit, die dann nicht eilt. In deiner Ewigkeit, die dann still steht. Ganz bei dir, dem Immanuel, dem Gott mit uns, dem Flüchtlingskind, das meine Fluchten kennt. Solche Momente wünsche ich Ihnen in dieser Adventszeit, die so voll ist mit Hin und Hers. Bleiben Sie behütet. Ihr Jan Vicari.